Evans, der Birger, Freunde der Sonne und des billigen bis eigentlich kostenlosen Alkohols, machen wir's kurz, bin wieder da! Sommerpause war schneller beendet als die letzte Sexy Time. It is what it is. Alter, was war in der Zwischenzeit alles los? Wie war mein Urlaub? Wie war der Podcast? Was hab ich sonst so getrieben? Was habt ihr sonst so getrieben? Wie war die Gamescom? Außer dass sich ein paar Assis peinlich aufs Maul gehauen haben. Und was tun wir in den nächsten Wochen? Da schmatzen wir morgen im Livestream drüber. Ab sofort geht's wie gewohnt weiter mit den Streams jeden Montag und Mittwoch, 20 Uhr auf YouTube und Twitch. Und was tun wir da die nächsten Wochen? Da hab ich ein paar Ideen dabei. Ein Flight Simulator, ein Boblaster, eine Retro-Reise, mir zocken mit der Birgerin und demnächst bin ich zum ersten Mal zu Gast in einem anderen Stream. Was ist denn mit der Farbe los? Mir haut die Farbe ab, die ist einfach von der Palette runtergerutscht, jetzt liegt's da am Boden. Ja, toll. Nein! Nein! Wieso? Nein! Dann haben wir Gott sei Dank ja nimmer lang zum Horror-Oktober. Gott sei Dank ja ganz zauberhaft. Da haben wir Mortuary Assistant, Scorn und vor allem Madison, was schon wieder sehr nach einer Hassliebe ausschaut, wie das damals bei Visage war. Oh Gott, das wird super, ja. Und dann schwappt uns eh mit so viel neue Spiele zu, dass ich gar nicht weiß, wo wir die unterbringen sollen. Metal: Hellsinger, A Plague Tale 2, das neue Call of Duty, das neue The Forest und The Callisto Protocol. I just love that last part. Gives me chills every time. Schaut sehr vielversprechend aus, muss ich sagen. Das hab ich zwar letztes Jahr auch gemeint und dann kam Battlefield 2042, aber Teppich auf, einikehren, war schon so. Da mein ich, müssen wir wieder ein paar Wochenendstreams raushauen, damit wir mit der Scheiße fertig werden. Außerdem hat's geheißen, ich bin euch diesen Dreadnought da schuldig. Bastelstreams, ist eh klar. Für Videos hab ich auch die eine oder andere Idee, sowohl Neues als auch Altbekanntes. So far, so good. Da seh ich eine stabile Season 4 auf uns zukommen. So, und jetzt halt dei Fotz, du fetter Trottel aus dem Internet, da unterhalten wir uns morgen im Stream ein bissel genauer drüber. Wer übrigens nicht kommt, der schlägt seine kleine Schwester. Und wenn er keine hat, dann die große, oder kriegt gefälligst eine, du fauler Hurensohn. So, sehen wir uns morgen. Habed!